Let me entertain you. Die Unterhaltungskunst liegt wohl nicht nur Robbie Williams in den Genen, sondern auch seiner Tochter Teddy. Das zeigt sich wieder am Geburtstag ihres Papas, bei dem die 6-Jährige eine Rede schwingt, die echt zum Brüllen ist. Da verdrückt das Geburtstagskind glatt ein paar Tränchen und wischt sie ganz schnell weg. Zu Teddy hat Robbie eine ganz besondere Bindung und zeigt das immer wieder voller Stolz. Aber auch die Kleine scheint ihren Papa als großes Vorbild zu sehen und tritt schon früh in seine musikalischen Fußstapfen. Wenn auch in einem etwas anderen Genre. Wow, da schlummert echt jede Menge Talent. Wir freuen uns jetzt schon auf Teddys nächste Show-Einlage. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. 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 Tschüss.